San Jose Zen Ho ZT ist eine Stadt in Kalifornien mit dem Sitz der County-Verwaltung des Santa Clara County. Die Stadt hatte 2014 eine Bevölkerungszahl von etwa 1,02 Millionen. Sie liegt am Südende der San Francisco Bay innerhalb der informellen Grenzen des Silicon Valley. Der Name San Jose entspricht der spanischen Schreibweise aus der Gründungszeit der Stadt. Namen mit nationalen Sonderzeichen werden in den USA üblicherweise nicht genutzt. Deshalb ist der Name San Jose in der englischen Sprache zu nutzen. Auf der offiziellen Website der Stadt wird jedoch der spanische Name genutzt. Die Stadt ist Sitz der San Jose State University und Sitz des Bistums San Jose in California. Bevölkerung Nach der Volkszählung 2010 hatte die Stadt eine Bevölkerung von 945.942 und ist damit die größte Stadt in Nordkalifornien und drittgrößte in Kalifornien nach Los Angeles und San Diego. Nach einer Schätzung des US-Zensusbüro hatte die Stadt 2013 998.537 Einwohner. Zurzeit ist San Jose gemessen an der Bevölkerungszahl die zehntgrößte Stadt der Vereinigten Staaten. Geografie Die Stadt umfasst ein Gebiet von 461,5 Quadratkilometer, davon sind 452,9 Quadratkilometer Land und 8,6 Quadratkilometer Wasser. Der Guadalupe River entspringt in den Santa CRUZ Mountains, fließt dann nördlich durch San Jose und endet in der San Francisco Bay bei Alviso. Dieser Fluss ist bekannt als einziges Laichgebiet für Lachse, wo diese durch die Innenstadt einer Großstadt ziehen müssen. Der niedrigste Punkt in San Jose ist der Meeresspiegel an der San Francisco Bay bei Alviso. Der höchste ist bei 1327 Metern am Copernicus Peak. Mount Hamilton Die Stadt ist in folgende Stadtteile untergliedert. Zentrum Downtown San Jose, Japantown, Rose Garden, Sarnoimetown, Willow Glen, Nageley Park, Newhall, College Park. Norden Alviso, Barriessa, North Valley Osten Envergreen, Elomrock, East Foot Hits, King & Story, Little Portugal Süden Almaden Valley, Blossom Valley, Coyote Valley, Envergreen, Santa Teresa, San Felipe Valley, Silver Creek Valley. Westen Burbank, Cambrian Park, West San Jose, Winchester Geschichte El Pueblo de San Jose de Guadalupe wurde am 29. November 1777 gegründet und war die erste Siedlung in Alta California, die nicht aus einer Mission oder einem militärischen Posten hervorging. Die Stadt wurde als Verbund von Bauern gegründet, die Nahrung für die Presidios von San Francisco und Monterey erzeugten. Am 27. März 1850 wurde San Jose als erste Stadt dem US-Bundesstaat Kalifornien eingegliedert. Sie war auch die erste Hauptstadt des Staates, in der die beiden ersten Gesetzgebungsversammlungen 1850 und 1851 abgehalten wurden. San Jose mit seinen knapp 200 Ethnien gilt als Musterbeispiel erfolgreicher Integrationspolitik, Wirtschaft und Infrastruktur. San Jose ist überwiegend Schlafstadt für Ausbändler in die umliegenden Gemeinden des Silicon Valleys. Wegen der hohen dort erzielten Einkommen hat die Stadt das höchste Medianeinkommen pro Haushalt aller US-Großstädte von 77.000 US-Dollar in 2010. Die Gemeindefinanzen profitieren davon aufgrund spezifischer Bestimmungen in Kalifornien nicht, so dass die Stadtverwaltung seit kurz nach der Jahrtausendwende kaum noch in der Lage ist, ihre zentralen Funktionen zu erfüllen. San Jose ist der Stammsitz von Unternehmen wie der Cypress Semiconductor Corporation und deren Solarem Ableger SunPower. Beide Firmen unterhalten hier ihre Forschungs- und Entwicklungsabteilungen sowie ihre Hauptverwaltungen. Außerdem haben eBay, Cisco und der Softwarekonzerne Adobe Systems ihren Hauptsitz in San Jose. IBM hat ein Entwicklungszentrum in Santa Teresa und ein Forschungszentrum im Almaden Valley. Vom Flughafen San Jose aus bestehen einige internationale Kurz-, Mittel- und Langstrecken. Die amerikanischen Flag-Carrier-American Airlines, Delta Airlines, Hawaiian Airlines und Southwest Airlines bieten Punkt-zu-Punkt-Verbindungen zu vielen Umsteigeflughäfen der Metropolregionen innerhalb der USA an. Unter anderem werden New York, Atlanta, Chicago und Los Angeles angeflogen. Internationale Langstrecken werden mit Anna nach Tokio und mit Lufthansa nach Frankfurt bedient. Mehr internationale Flugziele, vor allem die Langstrecken, werden weitestgehend vom größeren Flughafen San Francisco International Airport bedient. Dieser Flughafen ist der neuntgrößte der USA und der zweitgrößte an der Westküste. Er ist mit einem direkten Bass-Shuttle angebunden. Der zentrale Bahnhof der Stadt ist die Deridon-Station und befindet sich in der Downtown. Die Zugverbindungen entlang der Westküste und in der San Francisco Bay Area werden von M-Track bzw. Kaltrain durchgeführt. Ebenfalls ansässig vor Ort ist der Altamon Corridor Express, welches als Regionalzug durch Kalifornien fährt. Die innerstädtische Straßenbahn VTA Light Rail fährt den Bahnhof als zentralen Haltepunkt in der Stadt an. Sehenswürdigkeiten Basilica St. Joseph Winchester Mystery House The Tech Museum of Innovation San Jose Museum of Art San Jose Museum of Quilts and Textiles History Park at Kelly Park Rosicruischen Egyptian Museum Santana Roo San Jose Jazz Festival Sport In der Nähe des Stadtzentrums steht das SEP Center, eine geschlossene Mehrzweckarena, die unter anderem von den San Jose Sharks, der NHL-Eishockey-Mannschaft der Stadt, genutzt wird. Hier finden aber auch andere Veranstaltungen, wie zum Beispiel Konzerte und das jährliche Tennisturnier-SEP Open statt. Das Fußballteam der San Jose Earthquakes, das in der Major League Soccer spielt, trägt seine Heimspiele im nahegelegenen Santa Clara aus. Städte Partnerschaften Mexico Guadalajara, seit 2014 Söhne und Töchter der Stadt Lloyd Beacon, Schauspieler und Regisseur Frank W. Benson, Politiker Keith Birlem, American Football-Spieler und Soldat Robert Bush, US-amerikanischer Radrennfahrer Steve Caballero, Skateboarder und Musiker Brandi Cheston, Fußballspielerin James P. Delgado, Autor und Unterwasserarchäologe Rosanna Desoto, Schauspielerin Ellen Ferguson, Jazzmusiker, Arrangeur und Komponist Russell Ferante, Fusionmusiker Aaron Gordon, US-amerikanischer Basketballer Charles B. Henderson, Politiker Dudley R. Hershbach, Chemiker und Nobelpreisträger Josh Holloway, Schauspieler und Model Nate Jackson, US-amerikanischer Footballspieler Julius Klein, Historiker und Wirtschaftsexperte J. Peverell Marley, Kameramann Charles Martinet, Schauspieler Floyd McFarland, Radsportler Norman Mineta, Politiker Bill Ohns, Fotograf und Brower Simon Rehe, koreanisch-amerikanischer Schauspieler und Standman Willi T. Rips, US-amerikanischer Rennfahrer Richard Paul Russo, Schriftsteller Nicky Sixx, Musiker Akira Tana, Jazz-Schlagzeuger und Bandleader Mark Tansai, Maler J. Hohnen-Vasquez, Comiczeichner Jasmine Willigers, Sängerin Kate Walsh, Schauspielerin Rick Warren, baptistischer geistlicher und Autor religiöser Bücher Ted Williams, Autor Lyle Workman, Musiker und Filmkomponist Siehe auch Liste der Bürgermeister von Senjose Liste der Bürgermeister